Ist schon stark. Gar nicht. Du hättest mich gerechnet, weil ich habe nur das Dienstlos. Dann aufnehmen. Aber dann fahren wir noch rein. Keine Fahrgäste, gar nicht. Oh ja, das ist schon. Also. Wir können jetzt nicht fahren, aber man kann dampfen. Wollen wir zum Eihaus? Also essen halt. Der ist ja hochgefahren. Dampfen. Aber dann den Hüftfläche auf dem Hoch, die Richtung komplett. Wir müssen wieder zurück reparieren. Wollen wir aber nicht.